Oh. Warte mal, jetzt mal eher sagen müssen. Oh mein Gott. Alter. Boah. Was sieht denn das alles hier rüber jetzt? Warte, das will ich finden, das Grüne. Jetzt? Hä? Ich will schon finden. Ich finde gar nicht. Oh! Okay. Irgendwas macht's gar nicht. Doch jetzt. Jetzt, wo es fertig ist. Der steht nicht so lange wie der rote. Meine Kamera ist scheiße. Alles gut, danke. Der Gelbfuß sind das. Was ist das noch? Weißt du, da kommt Crackling raus. Ja. Das ist nur so ein Strobo. Ich weiß es nicht. Ich hatte ihn noch nicht gezündet. Von deswegen. Was ist das eigentlich? Sag mal so ein lila, ne? Ja. Damit. Ja, da steht der immer noch fällt jetzt drauf. schön durch den Boden. Oh, wie geil. Wie sie so am Boden bleibt, ne? Ja. Das reagiert. Der Rauch ist schwerer. Ein Liter. Oh! Irgendwie verpuffen die so ein bisschen. Das ist halt echt nicht, ob da Crackling rauskommt oder nicht. Stimmt, ja. Also Feuerwerk ist Feuerwerk, ne? Achtung, Alter. Nee. Okay, der ist ein Strobo. Die Dinger. Der ist ausgegangen, perfekt. Ah ne, jetzt geht er weiter. Oder die explodieren. Die Rauchbälle. Ja, die sind, wie soll ich sagen, Das ist billig so ein Strobo, hergestellt. Ich will gleich erstmal Waldbrand schauen. Ja. Phasen. Zum Glück habe ich die Splits genommen. Das fackelt nicht. Heißen. Hier bin wir alles voll dahin. Also Standard, da kann man auch ein Bengalo oder so schnell am weißen Rauch. Ich hoffe, da hat keiner Fenster offen da hinten, sonst. Das war's jetzt. Das war's jetzt. Guck mal da, Leute, der Rauch wieder steht. Ey. Nochmal? Was noch ein? Blau. Blau. Ah, der wird jetzt nochmal puppen. Kalt mal wieder. Ja, die sind schwächer vom Rauch, ne? Ja. Oh, die immer so schwach und so. Das geworfen? Auch oder Blitz oder So, was? Rauchbälle sind das. Rauchbälle und so ein Flash und Strobo. Na, der steht aber nicht so lange da Hätten oben. schon wieder als voll geraucht. Ja, der steht da. Ich sehe schon die. Mach mal Geld. Ja. Ich sehe schon die ersten Leute, die sagen, ey Danny, lass doch mal. Guck schon irgendjemand. Garantiert, ne? Der erste, der irgendwas sagen würde, ist der da oben. Ja. Ich sag's euch. Ja, aber du warst da Bier trinken. Ich war's nicht. Ja, Geld sieht doch geil aus. So grün. Nee. Gelb. Das war's. Wo sind Valerio hin? Toilette oder was? Rot. Pink oder so.
Oh Gott, der geht sogar bis da hinten darauf. Guck mal da, der geht sogar in den Garten rein. Und ein rosa noch. Das sieht irgendwie aus. Das sieht irgendwie so aus, als schickst du den Heli hin, weil er gerettet werden muss. Ja, die sind da. Was? Die kommen dann, ja. Aber die, ich muss sagen, warte. Muss da hinten keiner die Feuerwehr ruft, da, wenn da Rauch hinzieht. Das sieht aus wie ein Notsignal, ne? Ja. Vor allem, wie das hier so am Boden bleibt, ne? Der Rauch da. Ja. Für beides ist ja voll im Boden, beim Boden aus. Ne? Boden so. Und? War nicht so weit. Geil. So, die Mal Arno und Wespe anzünden, ne? So, Das geht aus, ne? Also, wenn wir reinwerfen. sagen, das ist Gras. Ja. Reinwerfen, mal alles rein. Vielleicht geht's Feuer schon an. Ja, glaube ich nicht. Zack. Oh, der Duft, ja. Ja. Das riecht nach verbrannt. Das könnte sogar ein guter noch sein, der ein bisschen Funken hat. Oh ja. Ja, gut. Ein bisschen. Die sind auch schon älter, oder? Kann das sein? Ja. Die gibt's auch so, glaube ich, ganz lange. Meteorite. Was denn du jetzt? Silvester. Nee, das weiß man nicht. Einhorn gibt's ja. Ein noch jetzt, Blau, das bleibt Silber. halt saulang, das Ding. Ja. Die Hasen noch. Oh, das stinkt. Wie, das stinkt. Alter, das stinkt. Oh Gott, die Funken. Jetzt geht's los. Ich überlege mal irgendwann auf der Kirmes mal sowas zu machen. Auf dem Fahrgeschäft dann ein Regal unter Hand halten. Oder vom Riesenrad aus. Das sind von Brühlern mit den Funken da noch. Boah, die sind so geil. Hast du schon, Ja, so hast du schon Crackling-Sachen gemacht? Ja. Ja, so Funke-Meteoriten haben wir schon, ja. Ich weiß nicht, ob die Crackling. Ja, Das riecht doch geil. Schwefel irgendwas. Was machst du jetzt? Weiß ich auch noch nicht. oh, da fackelt's schon. Oh, das Gebirge. Mach mal ein Feuer. Ja, hier ist der Feuerwehrmann. Hey Leute, das ganze Gras da. Einmal Wasser haben wir schon dafür. Ja. Oh, es stinkt. Oh, der stinkt nach Schwefel. Ja. Ich habe auch vorhin schon hier ein bisschen ringsrum nass gemacht, ne? Weiß nicht, ob es reicht, aber. Ist schon wieder trocken. Muss wieder trocken. Kannst du vergessen. Nix für Feuer. Ja, klar. Warte. Ah, ich hab noch nicht gefilmt, warte. Ein Wetterfontänen. Oh, so eine Schuhe hast du. Jetzt schmeißt du runter. Kletterfontänen F1. Na, stellt scharf. Aber ich glaube, die hatte keinen Crackling drin. Die hört sich so an, aber ich glaube, da kommt nicht Crackling. Ich glaube schon, ja. Ich kenn die Teile, ich hab die schon so oft gezündet. Silvester geht's ab hier. Ja. Ja. Crackling-Fontäne war es aber nicht. Ja. Sag ich doch, da kommt. Kletterfontänen, aber ohne Crackling. Okay. Was ist denn hier passiert? Das ist alles um Rauch.
Dann wir nicht mehr, ne? Ich hab keinen Bock jetzt. Was ist das? Knottester hier. Ja. Ausdrehen. Mal auf den Ding standen. Bin schon weg. Boah. Sag mal, muss mal kriegst du bitte irgendwann? Danny. Ah, wo? Danny hat so 5 Minuten gesagt, was nach Russland jetzt zurückkommt. Ich muss meinen F1 langsam loswerden hier. Das glaube ich dir. Ich hab 3 Kisten mit nachts zu machen. Die ganze Zeit. Ich denke, das ist so ein Beschuss. Boah, echt stark diese Meteoriten von Funke. Ist ja auch von Funke. Scheiß drauf. Mich juckt eigentlich nie so. Grün auf grün ist was? Jetzt geht's los. Oh ja, Baby. Flammenwerfer. So, es brennt schon. Natürlich brennt es schon. Theoretisch kannst du das Ding in Wasser halten, Alter, mit dem Rauch hier. Aber rein damit hier. Genau, ja. Hey, da geht's hier los. Ja. Wunderschön. So kriegt man das Feuer gut an hier mit dem kleinen Feuerzeug, da hätte man Schwierigkeiten. Gleich fangen die Äste hier raus. Ist echt schön. Oh, die Dinger hier, die sind ein bisschen gefährlich nah noch, oder? Hier oben, hier, das Gestrüpp da oben. Genau. Jetzt. Mach nochmal eine grüne Flagge. Die sind ganz schön laut. Das ist Holz, was sich aussehnt da. Ja. Das ist Und aber ein bisschen Crackling-Sterne noch drin. Das Ding hier, das fällt doch gleich so raus. Brennend. Wir haben auch irgendwo so Da schmeißen wir es auch wieder rein. Wo sind der hin? Was denn? Hier. Da ist schon immer diese Ja, siehst du. Genau. Glück gehabt. In Medienbranche arbeitest du. Bei der FV oder was? Ich werd hier voll gerieselt.